Hallo meine Lieben und herzlich willkommen zu meinem Kanal Ellie Handmade. In diesem Video möchte ich euch zeigen, wie man einen runden Holzboden umhäkelt. Also ich möchte euch zeigen alle Tipps und Tricks, wie man so einen runden Boden umhäkelt. Heutzutage auf dem Markt gibt es auch viele Hersteller, die Holzboden verkaufen und produzieren. Es gibt auch in verschiedenen Formen und Größen. Mein jetziger Holzboden hat Durchmesser von 20 cm und ja, die Abstände zwischen den Löchern ungefähr 2 mm und die Löcher selbst sind, kann ich euch gleich auch zeigen. Nee, das sind 3 mm und die Öffnung selbst ist 1 cm dann breit. Und jeder Hersteller produziert auf eigene Art solche Holzboden. Das ist zum Beispiel auch ein Holzboden, der 20 cm Durchmesser hat. Der Abstand zwischen den Öffnungen ist 5 mm und die Öffnungen sind selber bei 1,1 cm. Dann habe ich hier zum Beispiel einen Holzboden, der 10 cm Durchmesser hat, und hier sind zum Beispiel auch 5 mm Abstand zwischen den Öffnungen und die Öffnung selber hat auch 1 cm Durchmesser. Also jeder Hersteller hat seine eigenen Programme, um das rauszusägen. Keine Ahnung, wie die auch produziert werden. In meinem Video möchte ich zeigen, wie ich einen runden Holzboden umhäkel und wie man dann hier Zunahmen, also die Öffnungen verdoppelt und wann man die verdoppeln muss. Mein Holzboden möchte ich heute mit Textilgarn umhäkeln. Ich habe ja so eine Rolle und das ist zum Ziehen, habe ich ja schon fertig gezogen, und wenn der Textilgarn gezogen ist, hat die Breite zwischen 7 und 9 mm. Natürlich kann man auch mit Polyesterschnur, mit Baumwollschnur oder mit Polypropylenschnur umhäkeln. Hängt natürlich ab, wie dick euer Schnur ist. Das ist wichtig. So, ich zeige erstmal, wie man den Textilgarn macht. Und ich lasse, also ja, wichtig ist es natürlich auch noch die Häkelnadel. Die Häkelnadel muss ohne Probleme durch die Öffnungen gehen. Das ist jetzt die Häkelnadel Nummer 5, die geht ohne Probleme rein und raus. Und 4,5 natürlich noch besser. Ich nehme immer Häkelnadel eine Nummer kleiner. Da kommt ja dann der Textilgarn hier durch die Öffnungen besser durch. Deswegen nehme ich jetzt 4,5. Gut, dann wollen wir mal den Holzboden umhäkeln. Ich lasse ein Stück ungefähr 10 bis 15 cm lang an der Seite, also ein Stück, und ich mache erstmal erste Reihe mit Kettmaschen. Da es ja der Boden rund ist, ist es egal, in welche Öffnung man das
die Häkelnadel reinsteckt, holt man den Faden und beginnt dann den Boden mit Kettmaschen umzuhäkeln. Das ist jetzt ganz einfach, den ganzen Boden mit Kettmaschen umzuhäkeln. Ich bin jetzt am Ende der Reihe angekommen. Mir fehlt noch die letzte Öffnung und die beende ich ganz anders. Ich gehe durch diese Öffnung rein, hole mir das Endstück, nicht den Hauptfaden, das Endstück und ziehe nach vorne durch diese Masche und durchziehen. An Maschen festziehen, dass die auch gleich aussehen. Dann gehe ich mit der Häkelnadel unter diesen beiden Schlingen durch und ziehe den Faden unter durch. Und von der Rückseite stecke ich jetzt die Häkelnadel hier rein, dass die Nadel hier in der Mitte rauskommt, hole den Faden und ziehe den auf die Rückseite. Und dann an den Faden so festziehen, dass alle Maschen gleich aussehen. Ich beginne jetzt den Boden umzuhäkeln und ich kann ehrlich sagen, ich weiß es nicht, wie oft ich die Zunahmen machen muss. Ich mache jetzt Häkelnadel da reinzustecken in die Öffnung, da wo dieser Endstück rauskommt. Also ich steche jetzt die Häkelnadel in die Mitte von diesen Schlingen rein und hole mir den Faden und mache dann die erste Masche. Die darf nicht zu fest sein, das ist auch sehr wichtig. Und dann mache ich in jede Öffnung eine Masche, so lange, dass der Faden fängt sich an zu ziehen. Also, jetzt habe ich schon 2 Maschen gemacht. Mache ich noch die dritte Masche. Und ich merke jetzt schon langsam, dass der Faden sich hier enger macht. Ich versuche jetzt noch die 4. Masche zu häkeln. Also macht noch die 4. Ja, es geht noch und versuche noch mal die 5. Masche. Und jetzt merke ich, dass hier der Faden leicht nach rechts geht. Dann ist es ja schon der erste Zeichen, dass man ja auch diese Öffnung verdoppelt, dass der Faden eher links geht. Also dann muss ich jetzt ja auch diesen Faden nicht rausziehen und nach da zu kommen. Nein, das ist auch falsch. Der Faden, der immer an der Häkelnadel oder auf der Häkelnadel ist, muss immer fest sein. Also ich merke, dass dieser Faden leicht nach rechts geht und ab da verdopple ich dann diese Öffnung. Jetzt könnt ihr sehen, ist wieder gerade der Faden. Ich habe jetzt 1, 2, 3, 4 Maschen einzeln gehäkelt und dann eine Verdopplung gemacht. Mache ich wieder dann
4 einzelne Maschen. Merke ich wieder, dass der Faden leicht nach rechts geht und die nächste Öffnung verdopple ich. Ich habe jetzt vorhin auch gar nicht gezählt, wie viele Öffnungen ich habe. Es ist mir eigentlich auch momentan egal. Ich habe jetzt für mich herausgefunden, dass ich 4 einzelne Maschen mache und eine Verdoppelung. Und so mache ich dann bis Ende der Reihe. Muss natürlich auch noch gucken, wie es dann am Ende aussieht, ob es genauso passt, ob ich jetzt die letzte Masche verdoppeln muss oder nicht. Das muss ich nachher improvisieren, das zeige ich ja euch. Ja, ich bin jetzt bis Ende der Reihe angekommen und meine Verdopplung war hier und dann habe ich 1, 2, 3 einzelnen Öffnungen. Und ich habe für mich jetzt so entschieden, dass ich jetzt so mache. Ich mache 3 einzelnen Maschen und bei der ersten Masche werde ich noch mal eine Masche dazu häkeln, also verdoppeln. Und ich habe jetzt Faden rausgeholt, nehme ich mir das Endstück und beende dann die Masche so mit dem Endstück und ziehe es raus. Habe jetzt dann die erste und die letzte Masche sozusagen verdoppelt. Also 3 Maschen verdoppeln, 3 Maschen und ab hier habe ich dann 4 verdoppeln und dann bis Ende der Reihe so. Ich schließe jetzt die Reihe mit nahtlosen Übergang unter den beiden Schlingen gehen, Faden nach hinten ziehen, die Häkelnadel von der Rückseite hier durchstechen. Da kommt jetzt Nadel raus, Faden holen und auf die Rückseite ziehen. So haben wir nahtlos die Reihe beendet und ohne den Hauptfaden oder Arbeitsfaden abzuschneiden, können wir anfangen, Körbchen rauszuhäkeln. Ich gebe euch noch den Tipp. Wenn ihr wollt, dass euer Körbchen ein bisschen mehr die Breite nimmt, wenn ihr die Wände hochhäkelt, dann müsst ihr mehr Zunahmen machen. Das ist der erste. Der zweite Punkt, wenn ihr später den Körbchen hochhäkelt und bei den Mustern gleiche Maschenzahl haben müsst, also gerade Zahl oder ungerade, dann könnt ihr jetzt beim Umhäkeln das alles schon machen. Müsst ihr nachher nicht, wenn ihr die Wände hochhäkelt, irgendwie die Zunahmen an den Wänden machen. Das ist ja der Boden, den ich mit Textilgarn umgehäkelt habe und ich zeige euch noch mal gleich mit Polyesterschnur,
mit 3 mm und 5 mm. Ich nehme jetzt Holzboden in 10 cm Durchmesser und Polyesterschnur 3 mm und mache erstmal gar keine erste Reihe, oder ich meine die Kettmaschenreihe. Die werde ich nicht machen. Ich möchte euch zeigen, wie oft muss man bei den so einem dünnen Garn, wenn man das zum Beispiel nicht anderes vorhanden hat, auch Holzboden umhäkeln, weil ich habe ja auch mit so einem ganz dünnen Garn auch Körbchen für Badezimmer gehäkelt. Das funktioniert auch. Also erste Masche und häkeln. Und dann mache ich noch die zweite Masche rein. Und ich stelle fest, dass wenn ich in die nächste Öffnung durchgehe und eine Masche häkele, dass mir diese Verdopplung an jede Öffnung reicht. Da muss ich eigentlich nichts mehr weiter tun, als jede Öffnung verdoppeln. Außer wenn ich ein bisschen breiter Körbchen haben möchte, dann häkle ich dann in jede Öffnung 3 Maschen oder zum Beispiel 2 Öffnungen verdoppeln und dann 3 Maschen häkeln. Dann wieder 2 Öffnungen verdoppeln und 3 Maschen häkeln. Das funktioniert auch mit den ganz dünnen Garn. Das geht auch. So sieht es aus. Und man kann zum Beispiel auch am Ende Kettmaschenreihe machen. Es ist je nachdem, wie ihr das auch haben wollt. Das ist jetzt Polyesterschnur 5 mm und der ist ein wenig flach. Und wie gehabt, ihr könnt zuerst Kettmaschenreihe machen oder ihr macht erstmal einmal Boden umhäkeln und dann zum Schluss die Kettmaschenreihe. Es ist jedem selber überlassen. Ich beginne dann mit der ersten Masche, mache die erste feste Masche. Dann in die nächste Öffnung mache ich noch eine feste Masche. Und ich sehe ja schon, dass der Faden nach rechts geht und verdopple ich diese Öffnung. Mache wieder eine feste Masche und merke wieder, dass der Faden nach rechts geht und verdopple ich dann die nächste Öffnung. Wieder eine einzelne Masche und die nächste verdoppeln. Hier waren die Öffnungen gleich von der Breite und der Abstand war genauso wie auf diesem Holzboden, aber man kann ja den Unterschied sehen, ne? Wenn man das mit Textilgarn umhäkelt oder mit Polyesterschnur. Also ihr müsst selber wissen, oder wenn ihr einen Holzboden umhäkelt, guckt nach den Faden. Wenn es sich richtig dolle nach rechts zieht, dann müsst ihr die nächste oder die gleiche Öffnung verdoppeln. Und bei den dünnen Garn, wie ich vorhin schon gezeigt habe, muss man ja dann jede Öffnung verdoppeln oder auch verdreifachen. Ja,
Ich hoffe, mein Video hat es euch gefallen und ich konnte euch weiterhelfen, wie man runden Boden umhäkelt. Ich hoffe, dass ihr das auch mal meine Tipps und Tricks annimmt. Dann wünsche ich euch viel Spaß bei euren Arbeiten und ich hoffe, dass mein Video euch gefallen hat, ihr meinen Kanal abonniert, Daumen hoch macht und wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss!